5. Unentdeckte Parfüm Juwelen Die absoluten Underdogs Erster komm des Garçons Black Pepper Dieser Duft ist ein kraftvoller Mix aus schwarzen Pfefferkörnern, Zedernholz und Tonkabohne. Er ist ungewöhnlich und anspruchsvoll, aber definitiv einen Versuch wert. 2. Le Labo Santal 33 Dieser Duft ist bekannt für seine einzigartige Mischung aus Sandelholz, Kardamom und Leder. Er ist sehr maskulin und mysteriös, aber auch überraschend vielseitig und tragbar. 3. Burrito Gypsy Water Dieser Duft ist eine faszinierende Kombination aus Zitrusfrüchten, Wacholderbeeren und Vanille. Er ist frisch und leicht, aber gleichzeitig warm und sinnlich. 4. Diptych Philosikos Dieser Duft ist eine Hommage an den Feigenbaum und verkörpert die Frische von grünen Feigenblättern und die Süße von reifen Feigenfrüchten. Er ist natürlich und erdig, aber auch subtil und elegant. 5. Maison Francis Courk Gien Baccarat Rouge 540 Dieser Duft ist eine luxuriöse Mischung aus Ember, Safran und Zedernholz. Er ist intensiv und sinnlich, aber auch unerwartet raffiniert und elegant. 5. Le Labo Santal 33 2. Le Labo Santal 33